moi, ma meilleure expérience par rapport franco-allemande, en fait j'en ai plusieurs. C'est d'abord d'avoir pu faire la fête avec des Allemands. Am Anfang war es Vorfreude. Es gab viele schöne Erfahrungen, aber das Schönste ist eigentlich, dass man sich unter den Ländern, unter den Menschen, Franzosen und Deutsche und auch die anderen Nationen, die hier vertreten sind, dass man sich verstanden fühlt und dass man sich verstehen kann untereinander, obwohl man verschiedene Sprachen spricht. Also bei mir, ich habe schon an sehr vielen deutsch-französischen Projekten teilgenommen. Ich habe eine Brigitte Sauzet-Programm gemacht. Also ich habe 3 Monate in Deutschland verbracht. Also ich habe früher nur an deutsch-polnische Konferenzen teilgenommen und jetzt nehme ich zum ersten Mal an deutsch-polnisch-französische Konferenz teil. Dann war es la Spannung. Et voir qu'on a à peu près les mêmes centres d'intérêt sur beaucoup de sujets, notamment sur la musique électro. Und seit meiner Kindheit habe ich eine Idee über Deutschland. Also ich war nach dem Abitur, war ich 1,5 Jahre in Paris und habe da als Au-pair gearbeitet, bin da zur Schule gegangen. Und meine beste Erinnerung ist einfach, wir haben uns alle, also die Deutschen, die Franzosen und auch Polen, in Weimar getroffen. Und dort haben wir gemeinsam eine Woche verbracht. Und mit meiner deutschen Austauschpartnerin haben wir uns sehr gut verstanden. Und ich finde, das ist ein schönes Erlebnis. Also wir sind unterschiedlich, aber haben viele Themen, die wir diskutieren können. Ein Gefühl der Zusammenkunft einfach zwischen Deutschland und Frankreich. Et donc c'est assez intéressant, on parlait de Paul et Fritz Kalkbrenner et d'autres DJ assez célèbres. Et à Berlin, il y a beaucoup de DJ, c'est la ville de l'électro. Deutschland für mich ist nicht nur die größte Wirtschaft der Welt, sondern Deutschland für mich ist auch die Kultur, die Philosophie, die Musik. Und da habe ich halt gemerkt, man denkt immer, Deutschland und Frankreich sind so nah aneinander, sind so gleich, aber es ist doch noch ziemlich verschieden. Und es ist schön, in so einem Forum wie hier dann kennenzulernen, warum es verschieden ist und wie kann man voneinander lernen. Warum ich darüber sage, ist einfach, dass dort habe ich erstens meine wirklich gute Bekanntschaften mit den Franzosen gemacht, die bis heute dauern. Nach meinen 3 Monaten in Deutschland habe ich gewählt, Deutsch immer mehr zu lernen. Wir können die Meinungen austauschen und ich hoffe, dass die Freundschaften, die wir hier machen, werden lange dauern. Aussi, pendant l'OFAGE, le forum de l'OFAGE, ça m'a permis de discuter avec de nombreux Allemands sur de choses plus sérieuses, notamment de la politique et de la politique allemande et de comprendre comment fonctionnaient les institutions allemandes par rapport aux institutions françaises. Et c'était assez drôle parce qu'on discutait et ils nous disaient que pour eux, le président en France, il a trop de pouvoir et qu'ils nous disaient que si le président en Allemagne avait autant de pouvoir, tout le monde dirait « Ah, c'est la dictature, c'est quelque chose ». Et donc nous, on lui expliquait que non, c'était pas, nous, ça marchait comme ça. Donc ça a été assez intéressant. Und ich habe ein besonderes Gefühl für Deutschland. Und ich bin dann nach meinem Abitur nach Deutschland für 1 Jahr gefahren. Et sinon, en France, j'ai eu aussi beaucoup d'amis allemands que j'ai rencontrés dans des stages. Je me suis toujours très bien entendu avec des Allemands et ça a toujours l'occasion de discuter avec eux. Et j'ai toujours trouvé que les Allemands étaient des personnes très ouvertes. Das ist ein schönes Land an verschiedenen Ebenen. Diese 3 Monate in Deutschland, das ist der Anfang von vielen coolen Erfahrungen in Deutschland und das ist also meine schönste Erinnerung. Et donc c'est assez intéressant parce que c'est ça l'Europe, c'est l'ouverture aux autres. Et si on peut discuter, apprendre des uns des autres, je pense que ça peut que être enrichissant pour chacun. Frankreich auch und es freut mich, dass ich habe vielmal gesagt, dass das Verhältnis, die Versöhnung des Verhältnisses zwischen Deutschland und Frankreich ist nicht nur auf der politischen Ebene, sondern zwischen Jugend hier. Was schön ist die Partys in Deutschland.
Ich finde die sehr, sehr cool. Die Deutschen und Französisch sind wirklich Freunde. Ja, das kommt nicht von oben. Ja, es ist so immer sehr schön, dass wir alle hier ein bisschen unterschiedlich sind. Und deshalb, wenn man sich zusammentrifft, dann hat jeder ein bisschen andere Mentalität. Und deshalb, vor allem während abends, dann kann man einfach die Meinungen tauschen und jeder erfährt etwas Neues. Ich meine, das ist sehr wichtig. Man sieht im Prinzip nicht, dass wir aus Ausland kommen, aber wenn wir dann sprechen, dann sehen sie das. Aber erst sehen sie das nicht und das ist cool. Ja, für mich ist es besonders wichtig, dass wir andere Sprache haben, andere Kultur, aber können uns ganz gut verstehen. So, wir sind eine europäische Familie sozusagen und das ist wirklich schön. Ja, die schönste deutsch-französische Sache für mich ist, dass meine beiden Opas gegeneinander gekämpft haben und meine Eltern miteinander im Bett lagen und somit ich hier sitzen kann. Muss ich jetzt mal ganz kurz überlegen, da gibt es so viele Erinnerungen, was ist denn die schönste überhaupt? Also in den letzten 2 Jahren waren das Fahrradtouren, weil ich immer mit Jugendgruppen im Sommer 3 Wochen durch Frankreich mit dem Fahrrad gefahren bin. Wir sind von Argentat, die Dordogne runtergefahren bis an den Atlantik und mit allem Gepäck, Zelten und sowas auf den Fahrrädern drauf und haben dann am Ende nochmal am Atlantik ausgespannt. Und das war ein wunderbares Erlebnis, 2-mal. Ich arbeite im deutsch-französischen Kindergarten, ich bin Erzieherin und ich finde das immer toll, wie die Kinder diese 2 Sprachen gleichzeitig lernen. Et une des plus belles histoires, c'est quand j'ai rencontré mon futur mari. En fait, on s'est rencontrés à l'occasion d'une rencontre trinationale polono-franco-allemande. Schüleraustausche ich weiß nicht mehr, in der 9. Klasse oder war es der 11. Klasse und auch mit dem Choraustausch. Also eines meiner schönsten diesbezüglichen Erlebnisse ist ganz jung. Insofern ist es schon eine große Sache, die man schnell vergisst, dass halt meine Großeltern noch eben in verschiedenen Lagern waren und dann die Generation danach schon so eng zusammenkommt. Ich war ein halbes Jahr in Paris mit meiner kleinen Tochter, habe ich Erasmus mit Kind in Paris gemacht. Doch, das ist ein Austausch, den wir in den 80er Jahren zwischen der FU und dem Institut d'études Politique aus Paris hatten. Ah oui, j'ai des amis, ouais, mais 2 minutes que je formule ma phrase. Dans un château très romantique dans le Limousin en France. Et c'était à l'occasion d'un programme d'échange et à l'occasion duquel on a appris à danser le tango. Et donc j'en garde un très bon souvenir parce qu'aujourd'hui, voilà, ça fait 10 ans qu'on est mariés. Sehr, sehr viele Erlebnisse, aber wo soll ich anfangen? Moi j'ai fait le programme Voltaire quand j'avais 15 ans. Ma plus belle, c'était comme j'étais pas le meilleur élève au cours de français en francophonie. Und für meine Generation jetzt ist schon gar nicht mehr speziell, ist irgendwie halb Franzose oder halb Deutscher zu sein. Et on a 2 bébés au phage, en quelque sorte 2 enfants qui sont nés grâce à justement à une rencontre comme ça de jeunes à l'époque multinationale. Donc voilà, c'est un de mes beaux souvenirs de ce côté-là. Ich war 1966 mit dem deutsch-französischen Jugendwerk als Studentengruppe zum ersten Mal in Paris. Ich habe vor kurzem an einer deutsch-französisch-marokkanischen Begegnung für junge Journalisten und Studenten teilgenommen, die vom DFJW maßgeblich gefördert wurde. Und es war ganz großartig und eine Geschichte von mir herauszunehmen, würde, glaube ich, dem Ganzen gar nicht gerecht werden. Wo damals noch mit dem französischen Militärzug nach West-Berlin die französischen Studenten kamen, weil der kam einmal die Woche aus Straßburg. Vielleicht mein erster Besuch in Frankreich, als ich mit meiner jetzigen Frau da war und Freunde von ihr getroffen habe, eigentlich noch gar kein Französisch konnte. Mon ex-copine était du nord de l'Allemagne. Oui et non. En fait, l'Allemagne, je connais depuis que je suis toute petite parce que je viens d'Alsace. Et donc, c'est simplement de l'autre côté de la frontière. L'amitié déjà qu'il y a entre la France et l'Allemagne. Allgemein denke ich, also ich studiere Französisch, bin Deutsche und war mal 9 Monate in Versailles und ich denke, es ist ganz gut. Also der Vertrag auf der persönlichen Ebene, eben diese Freundschaft, denke ich. Das ist mit dem Jugendverband, eine Sommerfreizeit mit Jugendlichen. Also ich bin über einen Pfadfinderverband da aktiv.
Also ich arbeite mit einer französischen Grundschullehrerin zusammen und ich mache alle Aktivitäten auf Deutsch, meine Kollegin auf Französisch. Und wir tauschen die Gruppen am Tag und die Kinder lernen einmal was auf Französisch, einmal auf Deutsch und da kommen manchmal ganz lustige Wörter raus. Daran erinnere ich mich, bin ich auch sehr dankbar für die Unterstützung des deutsch-französischen Jugendwerks. Es hat sehr viel Spaß gemacht. Oh, j'en ai beaucoup en fait, parce que je suis française, mais j'habite à Berlin depuis 17 ans. Oh, ich bin jetzt dritte Seite, weder Deutsche noch Franzose, außer Seite, aber trotzdem habe ich natürlich sehr enge Verhältnisse. Ja, weil meine Frau ist Studienrätin in einem Gymnasium, also Französisch, sie unterrichtet Französisch. Und meine beiden Tochter gehen in französisches Gymnasium, also in Berlin. Donc quand on habite pendant 6 mois dans un pays, il y a beaucoup de choses qui viennent en tête quand on pense à l'Allemagne. Quand j'ai fait mon premier stage franco-allemand avec le FAGE, mes Français m'ont dit « Mais Ferdinand, on comprend, c'est pas grave, c'est de la groupe, on sait bien que c'est le groupe. » Ich habe es sehr schön gefunden. Wir waren auch an der Uni und haben uns die Vorlesung angehört, aber meistens haben wir uns die Stadt angesehen. Das war eine total bereichernde Woche in Tanger, in Marokko, im Norden Marokkos, wo wir uns eine Woche lang miteinander über Migration in all ihren Facetten unterhalten haben. Und, ich fand es ganz erstaunlich, meine kleine Tochter, die damals 2,5 war, zu sehen, wie sie einfach frei auf die Kinder zugegangen ist, die alle kein Wort Deutsch gesprochen haben, weil es ein französischer Kindergarten war. Und das war immer eine wahnsinnig reiche Erfahrung, die die gemacht haben. Einmal mit Militärs durch die damalige DDR zu fahren, begleitet von sowjetischen Soldaten. Da haben viele erst in dem Moment kapiert, dass Berlin zu weit östlich liegt und mitten in der DDR geteilt ist. Aber einen sehr netten Menschen, den ich sehr gut kenne, Raoul heißt der, kennengelernt habe und wir 1,5 Stunden über Luther philosophiert haben, obwohl die eigentlich kein Französisch konnten, natürlich auch Französisch. Irgendwie ging das und ich glaube... D'accord. Alors un de mes souvenirs marquants en Allemagne, c'était l'année dernière, j'étais là pendant la Coupe d'Europe de football et tous les Allemands en ville, j'étais à Hamburg, ils étaient avec leur drapeau allemand sur le dos et tout le monde était avec de la bière et ça en France, j'avais jamais vu ça. Et voilà, c'était un... je sais pas quoi dire. C'était bizarre. Je parle pas du tout allemand en plus, donc c'est un peu compliqué avec les Allemands. Elle m'a donné l'amour du Werder Bremen et on n'est plus ensemble depuis 2-3 ans, mais depuis je supporte toujours le Werder Bremen. Mais la première fois que j'ai vraiment découvert l'Allemagne, c'est quand j'ai fait un service volontaire européen à Würzburg. Après, je sais qu'ils sont vraiment accueillants, qu'au niveau des étudiants, ils sont ouverts et qu'ils aiment bien aider les Français qui arrivent en Allemagne. Et au niveau de la langue, ils les aident pour faire visiter la ville aussi. Also dass wirklich Klischees vermieden werden und Vorurteile auch abgebaut werden und einfach indem man auch mal das Land hingeht und auch mal für längere Zeit bleibt und nicht nur für eine Woche Urlaub, sondern auch wirklich mal eine Wohnung hat, zum Beispiel ein Konto, Franzosen richtig kennenlernt, beziehungsweise eben die Franzosen dann Deutsch. Das ist ehrenamtlich, was ich da mache in meiner Freizeit. Ich komme aus dem Jugendverband, bin selbst da groß geworden, war auch mal im Bundesvorstand von denen und jetzt mache ich nebenbei immer noch ab und zu solche Freizeiten, aber eher selten. Ich habe ziemlich lange in Frankreich gelebt. Ich war dort, habe dort meine Kinder großgezogen und ich war dort verheiratet. Und deshalb wollte ich unbedingt wieder in einer französischen Einrichtung arbeiten in Berlin. Das heißt, zu Hause höre ich überwiegend Französisch. Okay, 50-50. Obwohl ich mit meiner Tochter Georgisch spreche, aber trotzdem, sie antworten zurück entweder Deutsch oder Französisch. Oder beides. Oder alle 3 Sprachen. Mais c'est vrai que la première chose auquel je pense, c'est à mes amis allemands en fait. Et c'était pas quelque chose que j'avais beaucoup avant, enfin je l'avais pas. C'est vrai quand on habite toujours dans le même village, quand on va au collège, ensuite au lycée, etc., on rencontre pas forcément de nouvelles personnes. Ou alors on les rencontre, mais c'est des gens comme nous. Voilà, donc ils m'ont encouragé de comprendre que mon français est assez bien pour être compris, voilà. Et après j'ai changé mes études, j'ai fait français comme études. J'ai vécu en France, j'étais assistant de langue allemande en France, voilà. Wir haben auch Französischkurse gemacht. Danach habe ich mal ein Jahr in Paris gelebt.
Das Schönste daran ist, dass das weitergehen wird mit einer Begegnung in Berlin in diesem Jahr und dann auch noch einer weiteren Begegnung in Marseille. Und die völlig nonverbal miteinander großartig kommuniziert haben und gespielt haben. Das waren ganz spannende Erfahrungen, Diskussionen mit französischen Jugendlichen damals. Aber das war einer der Momente, wo meine Liebe zu Frankreich und zum Französischen sehr stark gewachsen ist. Je sais pas, c'est trop bizarre à dire en fait. C'était tous les drapeaux allemands sur les gens, ils étaient tous contents d'avoir gagné contre l'Espagne, je crois. Et non, je sais pas. C'est chouette. Moi, je travaille à l'Institut français. Voilà, je suis informaticien à l'Institut français. Dans les meilleurs moments comme dans les pires. Et en ce moment, c'est pas terrible, mais voilà, c'est mon premier contact avec l'Allemagne, c'est cette fille et ce club de foot. Voilà. Dans une école Montessori, et là, c'est là où j'ai vraiment découvert les Allemands et le mode de vie allemand, les élèves, l'école, etc. Et c'était une très très belle expérience. Là, j'ai rencontré des gens qui m'ont fait visiter l'Allemagne et qui m'aident à bien parler, tout ça. Donc, je trouve ça bien. Das hat sich so ergeben. Ich habe früher auch über das DFJW ziemlich viele Austausche gemacht, deutsch-französische oder auch trinationale mit Ungarn, Mazedonien, Tunesien oder sowas. Und von daher ist einfach so eine Liebe zu Frankreich noch da. Ça faisait plaisir, c'était agréable und ja. Und wir haben oft gereist und ein Jahr sogar gelebt in Frankreich. Et c'est vrai que les Allemands sont comme nous, et quand j'ai découvert ça, quand j'ai pu faire vraiment des amis, comme j'avais des amis français qui étaient allemands, mais en fait c'était un détail parce que c'était juste mes amis. Et c'est resté un amour, la France, les Français, la culture, tout le reste, voilà. Das ist aber erst neuerdings gewesen, also mit meinem Mann zusammen, der da ein Jahr beruflich verbracht hat. Und ich denke, das ist auch für diese Art der Arbeit die Zukunft, nicht nur Deutsch-Französisch, sondern auch über diesen Horizont hinaus einfach Menschen zusammenzubringen. Und es war einfach ganz, ganz toll und es hat eben auch nochmal gezeigt, dass irgendwie Kinder da ganz anders sind und dass da Grenzen überhaupt keine Rolle spielen. Oui, c'est très bien, ça se passe très très bien, c'est vraiment une super avenue, donc je suis très content. Schon lange her, so jung bin ich auch nicht mehr. Ja, wir haben sehr viele Freunde in Frankreich. C'est vraiment à ça que je pense, c'est à faire la fête avec eux, à discuter avec eux, à les revoir, etc. Et c'est vrai que c'est toujours génial en fait. Mein Mann hat deutsch-französische Sommerschulen auf wissenschaftlichem Gebiet geleitet und wir machen auch immer noch einen Französischkurs, damit wir es nicht vergessen. Et là, je suis venue grâce à eux, donc voilà. Die Kinder haben dort angefangen, Französisch zu sprechen. Und als sie zurückkamen, wir wollten, dass die Sprache nicht verloren geht. Und dann haben wir in das französische Gymnasium reingesteckt. Ja, und jetzt sprechen sie perfekt. Weihnachten rum in Paris ist ja wirklich das ist ja ein Traum, gerade an der Champs-Élysées mit dem Weihnachtsmarkt. Und das ist ein einmaliges Erlebnis. Ich habe oft gehört, dass die Kinder sehr schnell lernen. Aber ich konnte täglich sehen, wie die haben richtig von Null angefangen. Und dann erstmal ein bisschen sprechen, dann schreiben und dann lesen und dann schreiben. Ja, in 3 Monaten. 3 Monate haben gelernt. Und ich nach einem Jahr, ich saß immer noch mit den CDs und ja, Monsieur Dupont arrivé à Paris. Und, ja, ich war nicht imstande, diese Sprache aufzunehmen. Das ist zu kompliziert für mich. Ça c'est bien, ça les appelle ce que j'ai dit.